Ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Walex des Monats beim Viva la Movilusion Podcast. Und diese Folge ist eine ganz besondere Folge, weil ich habe mit dabei den Mike. Servus. Und heute nicht mit dabei der Kani. Aber warum? Warum ist der Kani derjenige, der sie heute vor die Walex drückt? Ja, sagen wir es einmal so, also wir schließen jetzt dann, kann ich gleich mit unsere Walex ein. Und zwar, Walek, ist das super, er ist nicht da, sein Laptop ist kaputt. Yay! Yay! Jetzt können wir zwei einfach unseren Stiefel durchziehen. Genau, endlich können wir mal meinungsfrei sagen, was wir denken. Es grätscht keiner dazwischen und ja, ich freue mich. Ja, super, voll geil. Vielleicht kriege ich es ja diesmal zusammen, dass ich von Haus aus den richtigen Monat sage. Wenn ich es nur erwähnt habe, dann sage ich es jetzt nochmal, es geht dieses Mal um den Oktober im Jahr 2020. Das wunderbare Corona-Jahr. Ja, Mike, was hast du für Walex oder Balex, wie es der Kani teilweise betitelt hat, im Oktober? Also ich habe eigentlich nur lauter Walex, ist das super. Und zwar, es war ja der Schocktober, beziehungsweise die Vor-Halloween-Zeit, und da muss man natürlich als Horrorfan besonders viel Horrorfilme schauen. Es war auch nicht so, dass man das ganze Jahr über nicht schon genug von dem blödigen Scheiß sich reinhaut, sondern an Halloween, da gibt man es dann einmal so richtig dreckig. Ich hab den Film Yummy gesehen. Der war Weltklasse. Um vorab meine Meinung schon zu spoilern. Ich hab von Bush Media, netterweise, da nochmal einen Dank an die Jungs und Mädels, einen Screener gekriegt und der hat mir super gefallen. Also das war jetzt einmal so eine Zombie-Komödie, die wo nicht so billig und abdroschen daherkommt und auch so, ja, beliebig wie so manche andere Filme aus dem Genre. Jetzt habe ich gedacht, du sagst, die so billig Zombies einfach Menschen fressen lassen, sondern mit Niveau. Natürlich mit einem Latzerl und Messer und Gabel und so, weißt du schon. Nein, es gibt halt einfach im Zombie-Genre so viel Scheißdreck. Den letzten Zombie-Film, der wo recht gehypt worden ist, war der One Cut of the Dead, der wo mir unglaublich angefuckt hat. Also das war wieder so ein Ding, was mir überhaupt nicht gefallen hat. Und allgemein hat das Zombie-Genre ein riesiges Problem seit 2004, seitdem es Shaun of the Dead gibt, möchte ich fast behaupten, weil seit der Zeit müssen alle Zombie-Filme selbstreferenziell, parodisch und müssen immer Meta-Ebene haben und tralali, tralala. Gut. Und Yummy ist jetzt einfach einmal ein Zombie-Film aus Belgien. Und zwar einer von der erste Zombie-Film aus Belgien. Okay. Der Film ist von 2019 und ist durch eine Crowdfunding-Kampagne finanziert worden. Zur Story einmal so viel. Ein Paar, die Alison und der Michael, fahren mit einer absolut nuttigen Mutter in einer Schönheitsklinik in Osteuropa. Und sie möchten sich den Busen verkleinern lassen. Angekommen in der Klinik werden die zwei, also das Pärchen, nochmal voneinander getrennt und der Freund, der Michael, macht sich auf der Suche nach seiner Liebsten. Dabei stößt er auf eine an einem Tisch festgebundene Frau, die sich windet und schreit und keucht. Ja, ihm kommt das ein wenig komisch vor und der befreit natürlich die Frau und entfesselt somit Zombie-Apokalypse. Ja, und das ist soweit zur Story. Also mehr braucht's oft nicht. Das Ganze ist eine brutal gut gemachte Gore-Komödie, die wo nicht nur lustig ist, sondern auch richtig grob kann. Das Setting von der Schönheitsklinik, das wird super genutzt. Also die nehmen immer wieder als Waffen irgendwelche Instrumente oder so Absauganlagen, was man halt so hat zum Fett absaugen oder so Halterungen für Infusionen und alles mögliche wird da zum Schnetzeln und Metzeln hergenommen. Okay, geil. Es haben da, glaube ich, einige Zombie-Darsteller von Haus aus gehandicapt, die, glaube ich, haben von Haus aus keine Füße gehabt oder Arme und das kennt man halt teilweise. Das sagst du einer Frau, die feit quasi der komplette Unterteil, da hängen die Eingeweide raus und lauft dann an die Hände dahin quasi, wie man es bei Braindead schon gesehen hat. Ja. Und das schaut wirklich so geil aus und auf diese, dass der Film so ein geringes Budget gehabt hat und eben nur durch Crowdfunding finanziert worden ist, glaube ich, dass sie die halt so günstig wie möglich an eine Effekte zum Thema an solche Leute bedient haben und das schaut wirklich ganz toll aus.
Gut, eine Sache haben wir noch, unser Triple Threat wird gut bedient werden, weil es gibt eine unglaublich coole Penis-Szene, nenne ich es jetzt einmal, die wo so richtig sprichwörtlich unter die Gürtellinie geht. Die Splatter-Szenen sind, soweit ich das alles gesehen habe, handgemacht. Aber jetzt kommen wir zum negativen Teil, die Blutspritzerei, und das ist halt ganz oft mit dem Computer gemacht. Und das ist halt etwas, wo ich sage, warum mache ich das? Also das sind so Sachen, wenn ich schon so viel Wert darauf lege, dass ich lauter handgemachte Effekte da reinbaue und mache mir da so viel Mühe, warum versau ich es dann mit CGI-Blutgespritze? Das ist etwas, wo ich sage, ja, das hat mir jetzt nicht gefallen, wo es den ganzen Spaß an ihm ein wenig schmälert, aber so, die Mischung war super, er war lustig, er war blutig, er war mal richtig grob. Also von mir eine volle Empfehlung, geht's raus, holt euch das Teil, auch wenn Halloween vorbei ist, man kann immer noch Spaß mit so einem geilen Zombie-Scheiß haben. Und anscheinend ja mit Schauwerten, wenn Penisse vorkommen. Ja, auf jeden Fall. Also Penis ist noch einer von denen Schauwerten. Wir haben Busen haben wir noch dabei und alles Mögliche. Also von rausgerissene Gedärme, abgeschlagene Körperteile, Köpfe zermatscht und so. Also es ist wirklich, der Splatter-Fan kommt da so richtig auf seine Kosten. Du hast noch nicht gesehen, meine ich, oder? Nein. Ich höre jetzt gerade zum ersten Mal davon, aber belgischer Zombiefilm, also schon das darf mich ja triggern. Okay. Du bist aber allgemein mal nicht so der Zombie-Fan, glaube ich, oder? Doch, also schon. Ich habe jetzt vor kurzem erst Train to Busan gesehen, der hat mir ja ziemlich gut gefallen. Mhm. Ist aber jetzt halt kein Warleck. Also den habe ich tatsächlich jetzt erst im November gesehen. Das heißt, wenn, dann war das vielleicht entweder eine neue Folge oder eventuell was für die nächsten Warlecks. Okay. Aber er hat taugt. Der hat mir auf jeden Fall taugt, ja. Also sagen wir mal, Zombie-Film, der halt einfach einen Spaß macht, den mag ich auf jeden Fall lieber, wie jetzt diese Zombie-Filme, die sie ein bisschen zu ernst nehmen. Also ich glaube, wir haben ja hier auch schon mal über The Land of the Dead gesprochen, da wo ja die Zombies langsam also ein bisschen Intelligenz entwickeln. Mhm. Den habe ich eigentlich im Kino damals gesehen, habe den aber nicht mehr so positiv in Erinnerung. Also ich glaube, dass mir der schon fast ein bisschen zu, ja, weiß ich nicht, ernst war. Insofern man Zombie-Filme als ernst betiteln kann. Okay. Aber eigentlich jeder Zombie-Film, wo es mit einem Ticken Realismus zwar schon auch noch rüberkommt, aber der einfach Spaß macht, der ist cool. Also da gibt's ja zum Beispiel, also es gibt ja so viel Klamauk-Zombie-Filme und damit meine ich jetzt nicht einmal Shaun of the Dead, weil bei Shaun of the Dead wird anders mit dem Humor gespielt. Da gibt's zum Beispiel doch nur so ein Zombie-Film, der also einen richtig schlechten deutschen Titel hat. Wahrscheinlich ist der englische Titel ähnlich, wo es irgendwie um Scouts geht oder so Pfadfinder, die... Ja, Scouts versus Zombies, oder? Ja, die mit der einen Stripperin dann da... Ja, genau. Ja. Der ist ja im Original das Scouts Guide to Zombie Apocalypse, meine ich, gell? Der war der bessere Titel von dem Ganzen. Ja, und den habe ich zumindest amüsant in Erinnerung. Aber sagen wir mal, ich glaube, von so einer Art gibt's ja auch einen Haufen lustige Zombie-Filme. Zombieland zum Beispiel ist ja auch ein lustiger Zombie-Film. Ja. Aber auch die ganzen Klassiker, also Dawn of the Dead und sowas, das ist schon was ich gern sehe. Super. Ja, wir haben uns jetzt erst, das kann ich nur als Mini-Wall-Leg reinhauen, der Conny und ich haben wir uns ja am Sonntag kurz vorm Lockdown noch Dawn of the Dead, das Original im Kino angeschaut, quasi zur Wiederaufführung. Und ja, der Film verliert nicht. Also ich glaube, dass ich ihn schon 50 Mal gesehen habe und jetzt zum ersten Mal dann wirklich auf der großen Leinwand. Und ja, das ist ein unsterblicher Klassiker. Da kann man sagen, was man mag. Wahrscheinlich ja um einiges besser wie das Remake. Das Remake funktioniert anders. Also der bessere Film an sich ist natürlich das Original. Der Zack Snyder hat ja da seine eigene Vision draus gemacht. Und ja, er ist per se kein schlechter Film. Aber ja, es ist, laufende Zombies gingen bei mir schon mal gar nicht. Und das ganze Gesellschaftskritische geht halt auch dem Remake ab, muss ich sagen. Und das finde ich im Original schon ziemlich cool, wie sie das rübergebracht haben damals. Und dann gerade zur heutigen Zeit, wo die Leute nur konsumgeiler sind, hätte man das viel besser mit einbringen können. Nur das Setting Kaufhaus an sich klangt in dem Fall nicht, meiner Meinung nach. Aber gut. Jeder, wie das mag, und die meisten Leute meine, hat auch gefallen. Und ja, aber ich greife dann trotzdem immer wieder zum Original zurück, muss ich sagen. Ja, dann kämen wir jetzt halt vor die Zombies zu einer Horror-Ikone, mehr ich fast behaupten. Ich hab mir wieder mal Nightmare on Elm Street Teil 3 angeschaut. Dream Warriors ist für mich mit Abstand die beste Fortsetzung von alle Nightmare-Filme. Ich gehe sogar so weit, gut, dass ich da allein im Raum sitze, dass das der beste Nightmare-Film von alle ist. Also Teil 3 und 4 sind meine absoluten Favoriten. Da kann nicht einmal das Original hinschmecken. Also Beschwerdemails bitte an uns
mir lesen wir es uns auf alle Fälle durch. Aber wie gesagt, der dritte, der ist dann erst so richtig das für mich, wo es die Nightmare-Reihe eben ausgemacht hat. Da fängt der Freddy schon an, dass er eben in Richtung Sprücheklopfer geht, wegen so MTV-Freddy, das haben sie dann im 4. Teil perfektioniert. Und ja, für mich passt die Figur so besser, als wie der wortkarge Mann in Schwarz im Hintergrund in Teil 1. Und gut, der Teil 2 ist wieder eine andere Liga, ist zwar auch per se kein schlechter Film, aber wie gesagt, der dritte ist mein absoluter Favorit. Der spielt 6 Jahre nach dem ersten Teil und da wird der zweite quasi schon komplett ignoriert. Und der zweite stellt in dem Fall so eine Sidequest vom Freddy da, also da wo jetzt im Endeffekt keiner mehr Notiz nimmt. Auf alle Fälle geht es darum, dass ein paar Teenies, die ganz schlecht schlafen und selbstmordgefährdet sind, in einer Anstalt eingeliefert sind und von Psychologen betreut werden. Und natürlich glaubt ja noch keiner und hin und her. Aber dann kommt die Nancy, alte Bekannte aus Teil 1, die natürlich über das Ganze Bescheid weiß und Verständnis hat für die Kinder. Genau, und so sind die Kids nimmer allein im Kampf gegen Freddy und sie sagt einer quasi, wir sind ihre Träume, ihre Fantasien verwirklichen können und so stellen sie dem Freddy quasi entgegen. Der Film ist von Chuck Russell, der eben auch das ultra geile Remake von Der Blob gemacht hat. Also auch einer, wo wir schon bei den Remakes wieder sind, eins von den besten Remakes meiner Meinung nach. Mhm. Genau. Die Effekte sind für den Film aus der Zeit wirklich sehr geil gemacht. Wirklich einfach die Stop-Motion-Animationen. Das Freddy-Make-up finde ich da wirklich super gelungen im Vergleich zu den Vorgängern. Das super Vorteil ist natürlich wieder, dass die Heather Langenkamp dabei ist, die wieder als Nancy brilliert. An ihrer Seite natürlich auch wieder der Paul Saxon. Falsch, der heißt nicht Paul Saxon, der heißt John Saxon, Mike. Setzen sechst du auf. Der ihren Vater spielt, auch die Genre-Ikone. Aber auch mit dabei darf man nicht vergessen, die Hollywood-Stars, sage ich jetzt mal, Lawrence Fishburne hat da, keine tragende Rolle, aber wegen eine größere Rolle. Und Patricia Arquette hat da ihre erste Rolle gehabt in Nightmare on Elm Street Teil 3. Es wird ein bisschen was von der Herkunft vom Freddy verzeiht, der Mythos wird ein wenig erweitert und rundum, sage ich, eine Weltklasse-Fortsetzung mit einem Weltklasse-Soundtrack von Dokken. Da gibt's 2 Lieder zum Hören, und zwar Into the Fire und Dream Warriors. Und ja, da geht man halt ab. Also ein rundum sorglos Paket. Also jeder, der wo noch keinen Freddy-Film gesehen hat da draußen, sollte es einen geben. Ich kann euch Teil 3 und 4 nur ans Herz legen, wobei man eigentlich alle gesehen haben sollte. Wie schaut's bei dir aus? Hast du die schon alle gesehen mittlerweile? Na, ich hab noch nicht alle gesehen. Okay, also Teil 3 quasi auch noch nicht. Na, Teil 3 noch nicht, aber so wie es du gerade sagst, macht's auf jeden Fall Bock auf einen Filmmarathon. Auf jeden Fall. Also wie gesagt, meine Frau hat jetzt einiges über sich ergehen lassen müssen. Also wir haben uns jetzt seit Nightmare 2, 3, 4 haben wir uns angeschaut und dann Freitag der 13. Teil 3, 4 und 6 in Vorbereitung auf Halloween. Und ja, aber wie gesagt, Nightmare 3 ist von den Fortsetzungen her eine der besten von den ganzen Slasher-Franchises. Dicht gefolgt von Freitag der 13. Teil 6, Jason lebt, der auch meiner Meinung nach einer von den besten der Reihe ist. War das dann praktisch auch dein Highlight im Schocktober? Ja, muss ich schon sagen. Also ich muss auf Haus aus sagen, ich stehe halt total auf die Filme aus den 80er, mit denen bin ich halt aufgewachsen. Und Freddy und Jason haben bei mir immer ein Stein im Brett, schon immer, seitdem ich ein kleiner Bub bin. Wo andere dann eher auf Michael Myers stehen und sowas in der Richtung, war schon immer ein Freddy und Jason Anhänger. Und also die Filme wieder mal zum Singen, weil ich glaube, dass ich das letzte Mal die Filme so vor 10 Jahren oder sowas gesehen habe. Und die jetzt wieder mal zum Singen, war schon stark. Also war geil. Hat mir wieder so richtig gefallen. Jetzt musst du wieder ein ganzes Jahr warten bis zum nächsten Schocktober. Ja, schauen wir mal. Da weiß der Bub dann auch 3, dann können wir uns nachher schon mal mit Freitag der 13. Teil 1 anfangen oder sowas, weißt du schon. Okay. Und bei dir, wie schaut's bei dir aus mit den Warlegs? Ich habe nicht ganz so viel Warlegs, wo ich halt drüber reden kann, hat aber mit einem Warleg zum tun, was wir in unserer Warleg-Reihe schon mal gehabt haben, und zwar beim Kani, wo ich ihm aber voll und ganz zustimmen kann. Das ist ja für mich ein Warleg, deswegen verliere ich jetzt trotzdem ein paar Worte drüber, und es ist tatsächlich auch schon geplant, dass wir eine eigene Folge drüber machen. Die Rede ist von dem wirklich grandiosen Spiel The Last of Us 2, also Part 2. Ich bin selten in der Situation, dass ich mit offenem Mund mehrere
Sekunden oder teilweise sogar minutenlang da sitze, weil ich so extrem schockiert bin oder weil mir das in dem Moment einfach so mitnimmt, weil ich mir denke, Alter, das kann's doch nicht geben. Und bei dem Spiel war es mindestens zweimal der Fall. Also jeder, der den ersten Teil gespielt hat, muss meiner Meinung nach unbedingt den zweiten einmal gespielt haben, weil es storytechnisch nur mal so eine krasse Schippe drauf ist, dass es fast ganz aus ist. Mir fällt zum jetzigen Zeitpunkt eigentlich überhaupt keine Kritik ein, weil ich bin jetzt aktuell so gehypt nach 30 Stunden Spielspaß, dass ich tatsächlich jetzt nur mal von vorne angefangen habe, weil ich genauso wie der Kani mir alle Trophäen holen will, weil es aber bei dem Spiel meiner Meinung nach auch gerechtfertigt ist. Also ich wäre sogar so weit, wenn jemand nicht so Videospiel begeistert ist, aber eine Miniserie oder einen Film, der emotional einen richtig packt und da mitnimmt, mal spielen möchte, dann kann ich dieses Spiel demjenigen ans Herz legen. Weil die Abwechslung zwischen Film und Spiel verschwimmt irgendwie. Also echt saugeil. Vor allem auch die ruhigen Momente, die vorkommen und auch die emotionalen Momente haben mich total gepackt. Also deswegen für mich eindeutig ein Bohrleck. So, und damit ich natürlich noch was habe, wo ich ein bisschen eigenständig drüber reden kann. Das ist jetzt die Einleitung, ich bin Fan von der deutschen Serie Stromberg. Also Stromberg wird mindestens einmal im Jahr geguckt. Mike, ich weiß nicht, ob das also ganz dein Humor ist. Kann ich dir nicht sagen, ich habe noch nicht eine Folge gesehen. Ich weiß ein paar Spätzchen, ja, kein Scheiß. Ich weiß ein paar Spätzchen, die haben sich das angeschaut und feiern das schon fast religiös ab, den Herrn Stromberg, aber wie gesagt, noch nicht eine Folge gesehen. Leider. Klär mir auf, was ist da geil an dem Ganzen? Also bei Stromberg ist gerade das Geile, dieses Büroleben. Gut, sagen wir mal, ich glaube, das findet jeder auch noch zusätzlich geil, der selber in einem Büro mal gearbeitet hat oder arbeitet, weil da so viele Situationen sind, wo du denkst, oh Gott, Fremdschämen oder boah, das grenzt schon am übelsten Mobbing oder die Sprüche oder auch wie die Leute da reagieren. Und Stromberg macht es halt mit so einem geilen, trockenen deutschen Humor, dass ich muss das mindestens einmal im Jahr gesehen haben, damit ich wieder so einen Haken in meine Seele reinbrennen kann, weil das ist einfach eine Serie, die mich jedes Mal total hookt. Das ist aber tatsächlich nicht mein Warleck. Mein Warleck ist das amerikanische Pendant dazu, The Office, oder auf Deutsch der furchtbare Titel Das Büro. Beruht auf der britischen Serie The Office, wo es nur 2 Staffeln gab. Das heißt, vom Prinzip her, genauso wie bei Stromberg, es ist eine Comedy-Serie mit viel makaberen oder trockenen Humor in einem Büro. Und in The Office geht's um eine Filiale eines Papierherstellers. Und da gibt's halt einen Chef, den Michael Scott, gespielt vom Steve Carell, der sowas von dermaßen fremdschämtechnisch unterwegs ist, dass es ganz aus ist. Ungefähr das Gleiche ist ja bei Stromberg auch. Bei Stromberg ist das Krasse, dass der Christoph Maria Herbst diesen Stromberg auch so extrem gut spielt, dass man deswegen die Serie einfach auch so feiert. Aber auch, dass es eben auch Charaktere innerhalb von der Abteilung oder von dieser Firma gibt, die einem langsam ans Herz wachsen, weil sie dann auch entweder verrückt sind oder halt lauter blöde Sachen machen oder halt Sachen in diesem Büro erleben, die ihr Leben prägen. Und in The Office geht es so weit, dass du praktisch diese ganze Abteilung, bestehend aus 10 bis 15 Personen, kennenlernst und da eigentlich jede Figur einfach einen Schlag hat. Also da gibt's dann neben dem Michael Scott, der halt fremdschämtechnisch keine Situation auslässt, wo du dann ins Hirn gelangst und da denkst, alter Schwede, was geht denn jetzt schon wieder ab? Als Beispiel, wenn jemand Geburtstag hat, dann muss er immer dabei sein und singen und er macht immer irgendeinen total blöden Witz über das Geburtstagskind, aber so blöd, dass halt dass eigentlich keiner lacht, außer er. Er macht dann lauter Aktionen, dass es halt dann tageweise mal dazu kommt, dass die eigentlich gar nicht arbeiten, weil er halt nur Blödsinn im Kopf hat. Er bezeichnet da immer diese Abteilung als seine Familie und das sind ja eigentlich als Freunde und gearbeitet wird halt so zwischendurch. Und ich bin jetzt mit The Office bei der Ende von der 4. Staffel und das ist
mein Warleck, weil irgendwie du hast eine Folge gesehen und denkst dir, oh Gott, wie geht's denn jetzt da wieder weiter? Und dann schaust nur eine Folge. Ja, es ist einfach wahnsinnig lustig. Ist leider momentan umsonst, weder auf Prime noch auf Netflix. Ich habe mir bei Prime bei diesen Deal-Tagen da mal ein paar Staffeln gekauft für wenig Geld. Carney war jetzt schon raus. Und also wenn jemand mal die Chance hat und The Office gucken kann, dann ruhig einmal reingucken. Ich bin noch nicht so ganz der Überzeugung, ob es Stromberg übertrifft. Das sind für mich zwei sehr separate Serien, auch wenn es vom Schema her eigentlich das gleiche ist. Aber Stromberg ist, was die deutschen Serien betrifft, auf jeden Fall ganz, ganz, ganz weit oben von meinem Herzen. Und The Office arbeitet sie so langsam auch darauf hoch. Wobei ein negativer Punkt nur bei dem Warleck ist, man merkt, dass es eine US-amerikanische Comedy-Serie ist, weil viele Sachen dabei sind, die halt wirklich extrem übertrieben sind. Also auch die Sprüche, die sie da teilweise auf den Kopf werfen. Also in Deutschland machst du das einmal und dann kommst du am nächsten Tag mit dem Anwalt. Ja, bei den Amis geht es vielleicht. Ich recherchiere jetzt da im Hintergrund gerade ein wenig nach, weil der Office sagt mir wieder überhaupt gar nichts, aber ich mag einen Steve Carell eigentlich recht gern. Und ich sehe ja gerade, da spielt der James Spader auch noch mit. Und den liebe ich ja seit Blacklist, spätestens seit Blacklist. James, siehst du auch, welchen Charakter der spielt? Das sehe ich jetzt gerade nicht, ich sehe nur James Spader ist dabei. Zum Beispiel auch der Ed Helms, bekannt aus Hangover oder aus zahlreichen anderen Comedy-Filmen. Genau, ist er noch mit dabei. Aber auch der Ryan Wilson, und den kennst du vielleicht aus einem sehr bekannten Horrorfilm. Ryan Wilson, aus Haus der 1000 Leichen, oder? Genau, richtig. Bing, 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 bing. Ich habe die erste Staffel The Office schon öfter gesehen, weil die erste Staffel war, glaube ich, mal für €1 oder so drin, hat aber auch nur 6 Folgen und jetzt habe ich die hoch und runter gesehen und glaubst, mir war dann aufgefallen bei Haus der 1000 Leichen, dass das der Typ ist. Okay. Und jetzt nachdem ich Haus der 1000 Leichen gesehen habe, denke ich mir halt manchmal dann, der Charakter, der da gespielt wird, der Dwight K. Schrute, der übrigens neben Michael der nächste verrückte Charakter in der ganzen Serie ist, ja, kommt in Haus der 1000 Leichen vor. Und in mein Gehirn hat sie dann natürlich auch seine Leichenperformance eingebrannt. Ja, glaube ich. Aber ich sehe gerade, das sind ja 9 Staffeln, das ist ja Wahnsinn. Ja, richtig. Ich habe ja gesagt, ich habe es bis zur 4. gesehen. Mehr Staffeln habe ich leider bei diesen Deal-Tagen versäumt zu kaufen, weil, sagen wir mal, ich kaufe eigentlich nur dann wirklich Sachen, wenn ich überzeugt bin, dass es cool ist. Da war die erste Staffel so, aber gut, wenn es die zweite auch für €1 gibt, dann schaue ich halt einmal. Mhm. Und ja, jetzt mittlerweile, ich habe mal draußen da gesessen, wie? Das waren schon die 4 Staffeln. Scheiße, wie geht's jetzt weiter? Jetzt, abseits von den Deal-Tagen, würde eine Staffel 20 € kosten. Und ja, du hast es schon richtig gemerkt. Es sind 9 Staffeln. Wahnsinn. Ja, aber es hört sich gut an. Danke für den Tipp. Schau ich mir rein auf alle Fälle. Ja, also wie schon gesagt, wenn du die Chance hast. Und Stromberg kann ich da auch sehr ans Herz legen. Das gibt's, glaube ich, komplett sowohl bei Prime als auch bei Netflix. Also The Office macht auf jeden Fall wieder Bock auf Stromberg. Okay. Gut, das wär's soweit für die Warlecks für dieses Mal. Wir haben ja trotz einem fehlenden dritten Mann fast wieder geschafft, dass wir über 30 Minuten drüber gekommen sind. Verdammt nochmal. Es fällt wieder alles auf mich zurück. Oder musste sie auch noch schneiden. Genau, so schaut's aus. Genau, und ansonsten sagen wir vielen Dank fürs Zuhören. Ihr dürft wieder mal liken, abonnieren und uns positive Rezessionen auf iTunes verfassen. Wenn ihr uns was Negatives verfassen wollt, nehmt einfach einen anderen Podcast, aber nicht unseren. Mike, gibt es sonst irgendwas, was wir unsere Hörer mitgeben sollten? Nein, eigentlich nicht. Also ich glaube zwar, dass wir sowieso jetzt eine schlechte Bewertung kriegen, weil ich über Nightmare 1 geschimpft habe. Ja. Aber gut, müssen wir jetzt damit leben, hilft nicht. Auf alle Fälle, merci fürs Zuhören und beim nächsten Mal dann schimpfe ich nicht über einen Klassiker. Beim nächsten Mal ist vielleicht wieder dann der Carney dabei. Ja, dann darf ich dabei.
Der war jetzt wahrscheinlich ausgeflippt. Höchstwahrscheinlich hat er das vorher schon gewusst, dass du drüber schlecht redst. Dann hat sie dann gedacht, ja, wie entgehe ich dem ganzen Halt? Sage ich einfach, mein Laptop ist kaputt. Kann natürlich auch sein. Okay, dann bis zum nächsten Mal. Vielen Dank fürs Zuhören beim besten Podcast der Welt. Servus.